und herzlich willkommen zu einem weiteren super spannenden Gespräch zum Thema Vielbegabung, Scanner-Persönlichkeit. Heute ist Alice Moustier mit mir im Gespräch. Sie ist ja nun eine Turbo-Scannerin, kennt sich so richtig gut aus, hat super spannende Themen mitgebracht und wir werden heute mit IT telefonieren. Denn es geht um die Außerirdischen. Hallo Alice, magst du dich kurz noch ein bisschen vorstellen? Hallo Anne und der Rest der Zuhörer. Ich bin Alice Moustier. Meine Erlebnisse, Erfahrungen mit Scanner-Persönlichkeiten und solchen andersartigen ETs von einem anderen Stern hat das alles schon begonnen, als ich 3 Jahre alt war, als meine Mutter in die Psychiatrie kam und immer wieder im Endeffekt Dauergast wurde bei der Psychiatrie und sie aber auch ja viele Behandlungen verweigert hat, was ich im Nachhinein gut verstehen konnte, weil man sie im Endeffekt nicht da abgeholt hat, wo sie stand, nämlich mit ihrer Scanner-Persönlichkeit, damit anders umzugehen und besser umzugehen. Mit 13 bin ich in eine Pflegefamilie gekommen und für mich war aber dadurch immer ganz brennend heiß diese Frage, warum ist sie krank geworden, woran ist sie krank geworden und was hätte man anders machen können? Weil sie ja mir selber immer gesagt hat, dass die in der Psychiatrie, dass sie dann nur zugestopft wird mit Medikamenten, aber dass sie nicht das Gefühl hat, dass man ihr wirklich hilft. Und deswegen war für mich auch immer die Frage, was müssen wir tun, um solchen Menschen so zu helfen, dass sie auch wirklich gesund werden können und nicht immer wieder Dauergast in der Psychiatrie sind. Ja, du hast das so schön in einem Satz zusammengefasst. Du bist nicht falsch, du bist nur anders. Genau. So, wenn du aber von Normalos behandelt wirst, die das ganze Thema nicht verstehen, dann wirst du für falsch gehalten und auch in entsprechende Schubladen gesteckt. Das werden ganz viele kennen von ADHS. Neulich hatte ich ein Gespräch, die hatte eine Borderline-Diagnose. ADHS kommt häufig vor. Ja, da muss man irgendwann mal schauen, ob das wirklich stimmt. Das Dumme ist nur, wenn er an einen Therapeuten gerät, der sich mit der Thematik nicht auskennt. Und da gibt es ja super viele Ja. Therapeuten. Das ist gerade das Problem. Und leider, also Borderline hat sie auch diagnostiziert bekommen. Und bei meiner Mutter bin ich erst 20 Jahre im Endeffekt danach so darauf gekommen, sogar 26 Jahre danach, hat sie dann eben den IQ-Test gemacht und auch Mhm. einen Autistentest. Und dann wurde ihr diagnostiziert, dass sie hochbegabt ist und auch Asperger-Autistin. Hm. Aber da wurde Mein in der Vater war, mein Vater war Asperger-Autist. So, und das Schöne ist, dadurch bin ich so groß geworden. Für mich war das die Normalität. Das Anderssein. Ich habe die Normalos nicht verstanden. Ich habe die einfach nicht verstanden. Ne? So, worüber lachen die? Verstehe ich gar nicht. Was ist denn daran witzig? Und lauter so Sachen, ja. Ja, klar, und Autismus ist bei mir auch ganz nah. Aber wie geht's denn dir? Ist bei dir alles in Ordnung? Na, also ich sag mal so, jeder, wie heißt so schön, der Schuster hat die schlechtesten Schuhe. Also jeder, der eine Arbeit macht, hat ja im Endeffekt selber etwas, was er nicht kann daran. Also ich mache jetzt Kommunikationstraining für Firmen zum Beispiel zu diesem Thema, um einfach die Kommunikation zwischen Nerds und Normalos zu verbessern. Und das kommt ja nicht von sonst woher, weil ich eben immer wieder Kommunikationsprobleme hatte, weil ich selber Genau. das mich häufig schwer ausdrücken konnte mit dem, was ich gefühlt habe, was ich innen drin hatte, das nach außen zu zeigen, in Worte zu fassen, das war ja gerade mein Problem. Und das heißt noch längst nicht, weil ich jetzt andere trainiere, dass ich jetzt selber die Beste wäre. Und ich habe auch selber Komplikationen mit Freunden oder Konflikte mit Partnern oder also es ist nicht, dass ich das selber dann nicht mehr hätte, nur weil ich andere trainiere. Naja, ich sage immer, wir als Menschenbegleiter müssen ja nur ein Stück vorm Klienten sein. Ne? Und perfekt gibt es ja sowieso nicht. Und die endgültige Lösung von sämtlichen Problemen, naja, ist auch eine Illusion. Es ist nur wichtig, dass wir wissen, wenn wir Menschen begleiten, wo sind unsere eigenen Grenzen, wo ich sage, geht bei mir nicht. Ne? Aber du bist auch noch aus einem anderen Grund sehr spannend, weil du bewiesen hast, wie Neuroplastizität funktioniert. Weil das ist wirklich super spannend, denn es ist der Beweis dafür, dass wir alles wunderbar trainieren können, wenn wir das wollen. Also mir kämen jetzt super viele Gedanken, aber ich weiß jetzt gerade nicht genau, worauf du da andeutest. Na, wenn wir als Schlaganfallpatient vieles neu lernen müssen, ne? Wir trainieren unser Gehirn neu. So, erzähl doch mal, wie denn deine Erfahrung ist mit dem Neulernen
Gestalten deiner Gehirnprozesse? Kann ein Erlebnis nennen, noch vor dem Schlaganfall. Das war damals, als ich 14 oder 15 war, hatte ich, nachdem ich in diese Pflegefamilie gekommen bin, hatte ich auch eine Spieltherapie, also eine Psychotherapie für Kinder sozusagen. Und da war ich noch so, dass ich immer alles sehr negativ gesehen habe. Und immer, wenn mir irgendwas passiert ist, bin ich in diese Opferrolle hineingefallen. Und diese Therapeutin hat mir beigebracht, aus dieser Opferrolle rauszugehen und hat mich gebeten, wenn ich nächste Mal wieder so denke, alles ist schlecht und keiner mag mich und alle sind gegen mich, dass ich dann mal versuche, in den Gedanken reinzukommen, doch, da sind ein paar Leute, die finden mich toll und ich bin eine tolle Person. Und dann dieses Switchen von früher in die Opferrolle fallen und jetzt positiv denken und das Schöne daran sehen, das hat dann in dem Moment, wo ich dann auch umgesetzt habe und versucht habe, habe ich wirklich gemerkt, wie mein Kopf geschmerzt hat. Weil ich habe sozusagen innerlich gespürt, wie sich neue neuronale Bahnen in meinem Kopf gebildet haben. Weil ich aus diesem alten Prinzip in die Opferrolle hineinfallen, in die aktive Rolle reingegangen bin. Und das war das erste spannende Erlebnis, was ich so erzählen kann zum Thema neue Formen im Kopf bilden und neue Wege gehen. Und dann, als ich den Schlaganfall hatte, danach war es auf jeden Fall ein Vorteil, dass ich ein optimistischer und fröhlicher Mensch bin. Und ich glaube manchmal auch, dass es sehr vorteilhaft war, dass ich eben die Intelligenz hatte, um mit der Behinderung besser umzugehen. Denn dadurch konnte ich sehr schnell andere Alternativen finden. Und natürlich wurden mir auch ein paar Sachen beigebracht. Als Beispiel, als ich in der neurochirurgischen Rehabilitationsklinik war, gab es eine Psychologin, die mir dann geholfen hat, das Kurzzeitgedächtnis, was völlig hinüber war, wieder so zu aktivieren, dass ich mir zumindest ein paar Sachen dann wieder merken konnte. Das war als Beispiel, ich habe beim Memory-Spielen zwei der Karten aufgedeckt, habe eben einen Baum und ein Auto gesehen, habe sie wieder zugedeckt und nach einer Sekunde war das nicht mehr in meinem Kopf. Wusste ich nicht mehr, was darunter war. Und da habe ich dann gelernt, das Auto fährt und dann habe ich mir das so richtig vorgestellt, auch mit den sinnlichen Erfahrungen, Auto zu fahren. Und als ich es dann zugedeckt hatte, wusste ich zwar nicht mehr, was drunter war, aber ich wusste noch, hier so irgendwas in der Hand halten und Ruppel-Puppel. Und dann habe ich gedacht, ach ja, Autofahren, Auto, so. Und so habe ich Stück für Stück gelernt, eben mit dem, was ich nicht mehr konnte, anders umzugehen. Und vielleicht war das eigentlich ja sogar ein Vorteil, dass ich schon als Kind lernen musste, mich anzupassen und eben, obwohl ich das nicht kann, trotzdem irgendwie zu lernen, wie ich es trotzdem machen kann. Vielleicht war das ein großer Vorteil, weil ich habe auch viele autistische Züge und auch von meinen Eltern eben bekommen. Und da glaube ich, dass die Intelligenz häufig sehr hilfreich war. Was natürlich manchmal Ja. auch, jetzt aus der therapeutischen Sicht, sage ich auch, ist das sehr gefährlich, weil zum Beispiel viele Asperger-Frauen werden ja gar nicht erkannt und eben kriegen deswegen auch keine Therapie verordnet, weil sie durch die hohe Intelligenz manchmal das so gut ausgleichen können, dass sie nicht erkannt werden. Aber das Problem ist ja dadurch, dass sie noch mehr Energie investieren müssen, Genau. werden sie ja total krank dadurch. Und aber nach außen hin erkennt niemand der Ärzte, dass da ein Problem besteht, nämlich der Autismus. Der wird nicht erkannt. Und vor allem ja auch bei Männern. Der Autismus wurde ja damals mit Männern, mit männlichen Testpersonen gemacht und dadurch sind die ganzen Symptome auch auf die Männer ausgeschrieben. Das heißt, wenn ein Arzt etwas über Autismus lernt, dann lernt er im Endeffekt nur über autistische Männer, aber nicht über autistische Frauen. Und dadurch werden solche Frauen eben ganz häufig nicht gesehen, nicht erkannt, nicht gefördert. Aber auf der anderen Seite hat man, wenn man intelligente Autistin ist, eben auch den Vorteil, dass man dann schon sehr früh lernen musste, eben mit schwierigen Situationen anders umzugehen. Und das hat mir nach dem Schlaganfall, vor allem als ich dann halb erblindet bin, durch die Kopf-OP, das hat mir auf jeden Fall sehr geholfen. Das heißt, du hast das Stichwort genannt, raus aus der Opferrolle. Ne? Schon mit deiner ersten Erfahrung in der Therapie. Äh,
Das heißt ja nicht, das Gegenteil zum Täter zu werden, aber zu erkennen, dass wir selber gestalten können, dass wir nicht einfach ausgeliefert sind und auch nicht jedem Gedanken glauben müssen, der da heranfliegt, weil es irgendjemand mal irgendwann gesagt hat, sondern dass wir das in Frage stellen können und neue Gedankenmuster bilden. Und ich habe in meiner Welt die Verantwortung, das zu gestalten. In meinen Kopf darf nicht jeder Gedanke. Absolut. Und auch die Schmerzen, die wir immer wieder erleiden, zum Beispiel in Beziehungen, dadurch, dass wir immer in ähnliche Beziehungen gehen, das nicht in die Opferrolle zu gehen und zu sagen, oh, jetzt hatte ich schon wieder so einen Partner, der mich nur betrogen hat oder sowas, sondern wirklich hineinzugehen, warum suche ich mir immer solche Partner? Warum möchte ich immer wieder dieses Gefühl erleben? Und dann kommt man eben mehr in die aktive Rolle und wirklich zu verstehen, und wirklich sich zu hinterfragen, warum möchte ich immer wieder dieses Gefühl erleben, statt in die Opferrolle zu gehen und, oh, ich bin die Arme und ich erlebe immer wieder das Gleiche. Ja. Das ist ja so, wie unser Leben ist ja eine Folge von früheren Entscheidungen. Ne, wie du sagst, ich habe den Partner gewählt, ich habe den Job gewählt, ich habe meine Lebensumstände gewählt. Das hat uns ja keiner irgendwo hingekettet und gesagt, mach mal. Wir haben immer die Wahl gehabt. Natürlich aufgrund unserer genetischen Prägung und Verhaltensprägung und Konditionierung durch Eltern. Aber das heißt nicht, dass wir denen folgen müssen. Genau. Und ich hatte zum Beispiel jetzt in meiner letzten Partnerschaft sind viele Erlebnisse wieder hochgekommen, was auch sehr viel mit dem Anderssein zu tun hat, worum es ja hier in dem Kongress geht, nämlich das Gefühl, ausgeschlossen zu werden. Ich hatte als Kind eben ganz häufig das Gefühl, ausgeschlossen zu werden und habe auch eben mich angepasst und als Schülerin, wenn ich immer sehr gut war und eben immer schnell auch als Streberin bezeichnet wurde, habe ich halt irgendwann gelernt, mich anzupassen, einfach nicht mehr großartig mitzumachen im Unterricht, mich nicht mehr viel zu melden, damit ich eben nicht mehr diese Marke Streberin abbekomme. Was ich aber jetzt im Nachhinein gemerkt habe, ist eben in dieser Beziehung konnte ich das jetzt nochmal aufarbeiten, dieses Gefühl, ausgeschlossen zu werden und nicht dazuzugehören, wo ich aber gesagt habe, das ist nicht die Beziehung, sondern das ist ja mein eigener Schmerz, den ich bearbeiten möchte. Und diese Beziehung bringt mir die Möglichkeit, dort nochmal hineinzufühlen. Und genauso mit meinem Business bin ich auch darauf gekommen, nachdem ich eben dieses Buch mit Christian Dräger geschrieben hatte, übers Scheitern, wo ich ja sehr viel mich hinterfragt habe, warum bin ich gescheitert? Was hätte ich denn anders machen müssen? Und da habe ich auch begriffen, dass ich immer noch in diesem Schema drin bin, dass ich mich versuche anzupassen, bloß nicht erfolgreich sein möchte, weil ich ja sonst wieder so viele Neider und ja bösartige Menschen um mich herum haben könnte, die das nicht mögen, dass ich gut bin, dass ich erfolgreich bin. Das Verrückte ist aber, wenn man das mal losgeworden ist, das erlebe ich sehr häufig in der Coaching-Ausbildung, diesen Glauben, den du gerade geschildert hast, dann finden sich Menschen, die einen genau deswegen, nicht obwohl man so ist, wie man ist, sondern weil man so ist, wie man ist, schätzen. Ja. Schätzen, du kriegst Anerkennung, weil du dich nicht mehr verbiegst. Das ist eben das Echtsein. Heute heißt das authentisch. Ne? Ja, aber dazu gehört ein bisschen Mut, ne? Absolut. Und ich meine, das habe ich zum Glück dann gelernt, eben authentisch zu sein und einfach das zu machen, wie ich bin und was ich bin. Und das war zum Beispiel, als ich an der ersten Talkshow teilgenommen hatte, beim MDR Unter uns. Da hatte ich dann später die Rückmeldung bekommen von ganz vielen Bekannten, boah, Lies, du warst so authentisch, so total echt. Und ich muss aber sagen, für mich war es zum Glück, ich konnte so authentisch sein, weil ich irgendwann irgendwo in meiner Kindheit gelernt habe, das einfach auszublenden. Ich war total in diesem Gespräch drin. Das war auch ein total interessantes Gespräch, weil es um Selbstakzeptanz, Körperbefinden ging und dann 2 Leute dabei waren, die sich haben umoperieren lassen, weil sie mit ihrem Körper nicht zufrieden waren, weil sie sich zu dick fühlten. Ich fand das Thema so interessant, dass ich da so einsteigen konnte, dass ich alles andere ausgeblendet habe, dass da 10.000 Leute im Fernsehen zuschauen. Das war mir in dem Moment total egal.